WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Klick auf, ihr Leibnizbieter-Hau. Komm aus dem Schach und vom Fieberhau. Es macht Eisweide. Du in Red. Am Ordenerhaus. Verstehen ihr noch denn? Klick auf, Menschen. Seid ihr alle fit? Das ist schön. So, haben wir den Party gemacht? Hä? Ihr alten Jäcken. Wer mal verkriegt, der preis buoy, Dring des Lies voll schon lästet. Wer hat das Rau? So gut, so schön und klar. Den feischen Lieder und reisen Shay. Des ist Schau von der FC. Schechtsverdienst, Schechtsverkeit, Preuß, ich lache mit. Was ist schon weit? Der geht in der Luft. Wir haben gegessen, dass wir in der Welt kommen. Gähre, der blut, geschafft war hier, ist auf dem Haar im Bund. Wir wollen ein Bier, ström' an die Rassen ohne End, jedes Jahr wieder zum Advent. Geräusch werden frei, mal zwiegen, in das hübsche Wagen und dicke, der braver Kapsle, einwandfrei, wie ein Kuhn und armhai. Und jetzt hier, Haltung. Wie bist du schief, wie bist du schief? Ich bleib nur drei, werd nie wohl siegen. Wie bist du schief, wie bist du schief? Ich bleib nur drei, werd nie wohl siegen. Ich steh' nur zur Kamera, bin frei, wo du siehst. Gebt ruhig, wenn du mehr vorkommst, ja, auf jeden Fall. Ne, alles war ich. Leg auf. So, weiter geht's. Ich bleib nur frei, soll immer sein, und hier, Dank, und wir müssen uns nicht rein, und wir müssen uns nicht rein, und wir müssen uns rein, über Lager und Kreis. Ich steh' nicht hoch, auf jeden Fall. In unserem Land ist noch viel gefahrt, der Schein bei der Zeit sein wird es war ich. Es wird abbeugt, um die Welt, und da schabbeln du, was gekrammelt. Nein, Motherfuckin' auch siegen. Wie bist du schief, wie bist du schief? Nein, Motherfuckin' auch siegen. Ich bleib nur drei, werd nie wohl siegen. Nein, Motherfuckin' auch siegen. Wie bist du schief, wie bist du schief? Nein, Motherfuckin' auch siegen. Ich bleib nur drei, werd nie wohl siegen. Ach so, ich hab's nicht, jetzt ist es mal wie, sie hat ausgeschafft, er hat eis Schiffert, der hat eis Racht, Sado war so arschig, ich war ausgeschafft, aufgeregt. So, Foto fertig, Dankeschön. So, helft uns, genau, wie sagt man bei euch hier? Helft mir, wie geht's bei euch? So, wirst du was sagen, Forts? Du sagst, wie bist du schief. Achtung, hallo, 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 wie bist du schief hier, oder? Was ist das hier nicht nett? Die Augen aufmachen? Okay. Wie sagt man, jetzt ist es genau, aber wie sagt man bei euch hier? Also, okay. Eins, nix, genau! Oder wie geht's richtig? Wann's nicht dicht? Moment, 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 Moment. Hier ist doch eher vom Faschings-Oper-Oper-Oper-Chef-Video. Wie? Ja, das muss ich nicht. Also, reiß da ich noch mal zappen? Welche Gäste? Elst, nix! Ja! Hau! Ja! Elst, nix! Ja! Hallo, gut, Drecksau! Okay. So, jetzt sind wir auf dem Niveau, wo wir hier wollen. So, Alter, könnt euch mit zur Abteilung sprechen kommen. Das ist doch alles so sehr schnarriert. Das ist ja los, hat gerade Angst, irgendwie. Wer kennt mich hier und elst, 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 Hände hoch. Ihr vorn, ein paar. Ihr hübt ein paar. Kommt mit vor, hier kommt ihr Weiber mit vor. Leps, das ausruhen. Trächt da auch ein paar die Feier um. Wer hat Hänschen gekachelt? Ehrlich? Hänschen gekachelt? Ja, mein Frieden, hat's doch vor. Du, Rentschen gekachelt? Heut mit auch, nur kurz, zwei Minuten. Einer Minute noch vorspielen. So, wer das nächste, die ihr kennt, gekachelt muss waren, singt da kräftig mit. Seid ihr dabei? Elst Witz, seid ihr noch da? Elst Witz, seid ihr noch da? Okay, ja. Muss man jetzt mal aus der Welt ziehen, ja. Verdammt, der wacht noch einmal. Ist doch Piki noch den ganzen Reich, oder wie? Komm, ich spiel doch mal wieder. Alles gut, weil ich spiele es. Gut. Ab die See. Gekachelt, muss fahren. Alle, die dich nicht kennen, mitspielen, mitsingen. Auf geht's. Jetzt kommt der Kachelt. Hose runter. Alles gut, weil ich. Gut. Heute ist es wohl wieder zu weit. Mein Fahrer von hinten aus dem Wohnzimmer schreit. Es muss wohl wieder ordentlich gekachelt werden. Ich sass den Vorschlag, klein in Form. Ein dick hochgefiegt, zusammengerissen. Sonst hätte ich glatt in der Hust geschissen. Das aber, der Ski ist seit Dorn immer gemacht. Ruf ich von Herd, hab ich's von den Nachholtier. Ich gucke jetzt nur im Spiel und ich spiele der Haar. Knäpp mit den Gern auf, holen wir ein paar. Das Güsse macht viel, schütt nicht mehr an meinen Hals. Auch immer von hinten, wie der Schalz. Was macht ihr nur mit der Kappel rein? Das ist nur fein, nicht aber bleib. Ich rufe die Jojo, es geht ein Hust. Und ziehen wir schnell raus, ziehen wir schnell raus. Und ziehen wir schnell raus, ziehen wir schnell raus. Meine Jogging-Hust. Mein Jo, mein Jo, mein Jo. Mein Jo, mein Jo, mein Jo. Mein Jo, mein Jo, mein Jo. Mein Jo, mein Jo. Mein Jo, mein Jo, mein Jo. Mein Jo, mein Jo, mein Jo. Mein Jo, mein Jo, mein Jo, mein Jo. Ja, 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 ja. Du, ein Junge, jetzt surfen musst du fahren. Wie lang geht's heute bei euch? Alles gut. Wie lang ist es bei euch heute? Bis um 4. Bis um 4? Wie weit in die Fresse. Du bist schrägst im Bett. Bei euch? Wie lang geht's bei euch? Was ist denn Zeit? 5. 5. 5. Ihr wartest du da, die Weiber. Blei in der Augen. So, du mit deiner Kamera passt nicht ganz korrekt. Mensch! So! Ihr Granaten! Ihr Jecken! Ihr hinten, alles okay? Bei euch? Alles mit? Alles was im Becher, im Glas, in der Flasche entlangs leer? Ach du Scheiße! Hier, doch seht ihr was haltet euch? Alles gut? Alles gut? Alles gut? Jawohl! So Leute! Das haben wir nur was für die Völkerverständigung. Alle hängen in sich jetzt ein. Aber wollt nicht alle? Eher hau ich schon nicht mehr ab. Also überdeckt euch, wie das heute noch geben soll. Haken euch alle ein! Alle! Los! Na vor und stecke! Ein Haken! Hier hinten kommt! Ein Haken! Alle Mann! Hier ein Haken! Kommt! Kommt! ÜDECBW! DREOOCV! Ja! Das klingt wie OCP. V4 getracht! Oh, wie kürzt dann! Da! So los! Ein Haken! Hier vorne alle kommt! Auch hier! Ne, aber sag! Ich bin gleich weg! Es gibt das hier wie... Ein Haken! Außer Saufen! So! Alle ein Haken! Vorne kommt! Ein Haken! Kommt! Mitmachen! Und... Drei Minuten ist nicht vorbei! Alles gut! Ein Haken! Im Refrain geht's! La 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 la! Das kriegst alle noch hin! Auf 5.08 auf dem Tor und noch mehr! La la! Kriegt's noch hin! Kommt gleich zu mir! Na DJ! Hau rein! Euer Schummi! Schönen Schummi! Schönen Schummi! Kommt! Alle machen hier mit! Der ganze Saal! Hier kommt ein Haken! Der Schönen Schönen! Der Schönen Schönen! Der Schönen Schönen! Ja, das ist schon gut! Heute kippen wir uns die Haken voll! Vergessen jeden Schmerz und Grön! Der Wirt bringt Bier im Minutentakt! Und wer nicht mit Seuchtans verkackt! Das ist ein Haken! Und ist der Bege dann erreicht? Lässt sich schunken kinderleicht! Jeder hakt sich jetzt mit ein! Wir wollen lustig sein! Ja! Und wir schanken nach links! La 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 la! Wir schanken nach links! La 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 la! Ja! Die Kuh des Lass! Wir stoßen an! Ist keiner von euch! Wer kann wohl wir schanken nach links! La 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 la! Wir schanken nach links! Till Lass Die Kuh. Nach 일� expos Ten Die Kuh! Untertitelung des ZDF, 2020